Die deutschen Singlecharts im Countdown. Dein wöchentliches Update. German Top 20. Simple Plan mit Shut Up, unser erster Trendchart-Clip von heute. Jetzt zu unserer beliebten Kategorie Fernsehen gucken wegen der Mucke. Neulich vorgestellt Snoop Dogg und seine Pornos, also die Mucke, die dann im Hintergrund spielt, wo man dann sagen kann, ja, den gucke ich natürlich nur wegen der Musik. Folgendes kann man jetzt auch tun bei der Serie OC California, denn die haben ein gerade so phänomenales Anfangsliedchen, eben auch California heißend, kommt von Phantom Planet und rockt wie Sau. Ganz tolles Teil, 0 auf 20, bitteschön. Numb Encore crasht runter auf die 10. Den Jiggerman juckt's wenig, er wurde in den Staaten gerade als Man of the Millennium ausgezeichnet. Aiken und Stalsby halten sich mit Locked Up auf Platz 9. Latino-Schmusebacke Baby Bash findet Aiken so geil, dass er ihn für sein neues Album verpflichtet hat. Big Willie is back. Hollywood-Darling Will Smith hat ein neues Album hingelegt und Snoop Dogg hat ihm dabei geholfen. Die erste Auskopplung Switch geht von der 0 auf die 8. Wenn's nach Elton John geht, steht Eminem auf einer Stufe mit Rocklegende Jimi Hendrix. Slim Shady Superstar neu dabei auf der Nummer 7 mit Mockingbird. Wer die Moves zu Emanuela nachtanzen will, sollte die Homepage von Fettes Brot checken. Da gibt's die genaue Anleitung. Platz 6 für die Stullen aus dem Norden. Over and Over landet diese Woche auf der 5. Nelly hat aber noch andere Eisen im Feuer. Er hat sich gerade das NBA-Team Charlotte Bobcats gekauft. Für jedes Rich Girl, das aussehen will wie Gwen Stefani, gibt's demnächst Gwens erste Schuhkollektion zu kaufen. Platz 4 für die blonde Sexbomb und Freundin Eve. Sieben Zähler rauf, auf die 3 wandert 50 Cent mit Candy Shop. Zurzeit weilt Fuffi in Kanada, um sein erstes Hollywood-Movie abzudrehen. Runter von der 1 auf Platz 2 heißt es für Jennifer Lopez mit Get Right. Da freuen sich alle Tierschützer. Die böse J-Lo ist ja bekanntlich verrückt nach Pelzen. Und willkommen zu Platz 1 in den European Top 20. Und der Gewinner ist Mario. Ja, hat erst in den Staaten sämtliche Rekorde gebrochen und ist jetzt auch dabei, Europa zu erobern. Von 5 auf 1 geht's bei uns. Und trotz seines Riesenerfolges ist der Mann warmherzig, liebenswürdig und überhaupt, wie folgende Geschichte beweist. Mario, so am Langlaufen, läuft an einem Laden vorbei und da drin ist ein kleines Mädchen, was zu seiner Mama sagt, Mama, oh, die Schuhe mag ich haben. Und die Mutter nur so, oh, liebes kleines Mädchen, das ist jetzt blöd, weil das Geld haben wir wirklich nicht. Und dann sagt der Mario, geht hin, nimmt sich die Zeit, kniet sich hin, sagt, kleine Maus, im Leben geht es wirklich nicht um Markenklamotten, die inneren Werte zählen. Klar, Schatz, hat natürlich die Schuhe gekauft. Finden wir super, deswegen hier zu Recht Platz 1, rock fleißig weiter, schönen Tag noch. Hier ist Mario mit Let Me Love You.